In diesem Video zeige ich euch, wie ihr in Excel ein Gantt-Diagramm mit bedingten Formatierungen ganz einfach selbst erstellen könnt. Gantt-Diagramme werden im Projektmanagement dazu verwendet, eine Abfolge von Aktivitäten durch Balkendiagramme auf einer Zeitachse darzustellen. Ich habe bereits ein Beispielprojekt mit 5 Aktivitäten angelegt. Das erste, was zu tun ist das Enddatum zu berechnen. Das geht ganz einfach, indem wir zum Startdatum die Dauer der Aktivität addieren. Wir subtrahieren noch 1, da Aktivitäten, die nur einen Tag dauern, auch die Dauer 1 haben und somit am selben Tag enden, wie sie begonnen haben. Die Formel kopieren wir natürlich für alle anderen Aktivitäten. Als nächstes legen wir die Zeitachse an. Gebt dazu zunächst das Datum an dem euer Projekt beginnt. Die Zelle möchten wir auch direkt formatieren und füllen es mit derselben Füllfarbe wie die restlichen Überschriften. Damit unsere Zeitachse übersichtlicher wird, stellen wir das Datum nur in Kurzform dar. Dazu wählen wir in diesem Dropdown-Menü den Punkt Weitere Zahlenformate. In der Kategorie Datum finden wir dann ein passendes, kurzes Datumsformat. Das ist aber immer noch etwas unübersichtlich. Um die Zeitachse etwas kompakter darstellen zu können, klicken wir auf das Ausrichten-Icon und wählen Text nach unten drehen. Das sieht doch schon besser aus. Es fehlen aber noch einige Daten. Also wählen wir die Zelle aus und ziehen das Startdatum an der unteren rechten Ecke so weit nach rechts, bis wir am Enddatum von unserem Projekt, dem 9. Juni, angekommen sind. Wirklich schön sieht das noch nicht aus. Jetzt markieren wir die komplette Spalte unseres Enddatums und wählen mit gedrückter linker Maustaste auch alle weiteren Spalten bis zum Startdatum aus. Zwischen zwei Spalten ändert sich der Mauszeiger zu einem Skalieren-Symbol. So kann die Breite aller ausgewählter Spalten gleichzeitig angepasst werden. So sieht unser Projektplan doch schon viel übersichtlicher aus. Was noch fehlt, sind die Balken, die uns anzeigen, wann wir bei welcher Aktivität sind. Und das setzen wir mit bedingten Formatierungen um. Zunächst markieren wir alle relevanten Zellen. Dann gehen wir auf bedingte Formatierungen und möchten eine neue Regel hinzufügen. Hier wählen wir den Punkt Formel zur Ermittlung der zu formatierenden Zellen verwenden. Die Formel ist relativ simpel. Wir benötigen zunächst das Gleichheitszeichen, so wie bei jeder Formel. Dann brauchen wir eine Und-Verknüpfung. Wir möchten prüfen, ob das aktuelle Datum größer ist als das Startdatum der Aktivität und kleiner als das Enddatum. Die notwendigen Zellen können ganz komfortabel mit der Maus ausgewählt werden. Die beiden Abfragen werden durch ein Semikolon innerhalb der Und-Verknüpfung voneinander getrennt. Ganz korrekt ist die Formel noch nicht, da Excel in diesem Fall absolute Zellbezüge eingefügt hat. Wir brauchen aber gemischte Bezüge. Und zwar wie folgt. Die Spalte des aktuellen Datums muss relativ sein, damit wir nach rechts hinweg die aktuellen Daten mit Start- und Enddatum der Aktivität vergleichen können. Also muss das $-Symbol vor dem Buchstaben der Spalte entfernt werden. Außerdem muss auch die Zeile von Start- und Enddatum relativ sein, damit wir den Vergleich immer mit den Daten der korrekten Aktivität, also die Aktivität in derselben Zeile, durchführen. Dazu entfernen wir die beiden $-Zeichen vor den Zahlen der Zeilen bei Start- und Enddatum. Mit einem Klick auf Formatieren können wir entscheiden, wie wir die Zelle einfärben möchten. Ich nehme dazu mal dieses Grün. Ihr könnt zum Beispiel auch ein Muster einfügen. Jetzt nur noch mit OK bestätigen und unser Gantt-Diagramm ist fertig. Das Gute an so einer Formatierung ist, dass wir sehr flexibel Startdaten oder die Dauer einzelner Aktivitäten ändern können. Ihr seht, dass die Balken dann automatisch angepasst werden. Auch neue Aktivitäten können wir einfach dazwischen fügen. Zum Beispiel wollen wir nach der Anforderungsanalyse eine eintägige Absprache mit dem Kunden treffen. Die Formel für das Enddatum müssen wir nochmal kopieren, da wir nicht mit einer Liste arbeiten. Und auch hier könnt ihr sehen, dass der Aktivitätsbalken genau an der richtigen Position automatisch eingefügt wurde. Aufpassen müsst ihr nur, wenn ihr nach der letzten Aktivität eine weitere hinzufügt. Wie ihr wisst, haben wir die bedingte Formatierung nur bis zu unserer letzten Aktivität übernommen. Aber kein Problem. Die bedingte Formatierung der anderen Zellen könnt ihr ganz einfach übertragen. Dazu müsst ihr eine beliebige formatierte Zelle auswählen. Im Menü oben links findet ihr einen Pinsel-Icon, mit dem ihr das Format übertragen könnt. Mit gedrückter linker Maustaste markieren wir den Bereich und sehen sofort, dass die Formatierung korrekt übernommen wurde und der neue Balken korrekt formatiert erscheint. Und so einfach erstellt ihr euer eigenes individuelles Gantt-Diagramm.